höchste der Gefühle so transportieren. Kann es das sein? Das kann es nicht sein. Hat man das Ganze mal ein bisschen genauer anguckt. Und jetzt kommt der Knüller. Schaut euch das mal an. Seht ihr das? Die Antenne ist weg. Hoppla, die Antenne ist hohl. Hallo liebe Funkamateure, ich wünsche euch 73 von HB9 TIA. Das bin ich. Und ich bin gerade noch mir einen feinen Kaffee am Machen. Und dann zeige ich euch, was euch vielleicht ein bisschen erstaunen wird. Also bitte bleibt dran. Bis gleich. Das ist hier mein Setup. Ich habe hier meinen WLAN-Router mitten im Wald. Wie funktioniert das? Es funktioniert über Power over Ethernet mit einer 12 Volt Einspeisung zu einer Nanobeam Richtfunkantenne. Das funktioniert. Das Video seht ihr hier oben. Es ist verlinkt. Aber jetzt möchte ich euch mal diesen Router ein bisschen genauer vorstellen. Ich habe mir den 50 Franken Router bestellt für den Wald. Habe gedacht, ja gut, nimmst mal einen der günstigsten und vor allem er hat Gigabit Ports. Das war so mein Key-Killer-Kriterium. Und ich möchte doch eine schöne Durchgangsrate auch haben. Und der hat auf 5 GHz bis zu 58 Megabit. Ich habe extra den Firmennamen abgeklebt, damit ich keinen Ärger bekomme, weil, was ich euch jetzt zeige, das wird nämlich nicht jeden so freuen. Ja, und zwar wir Funker, wir sind ja Tüftler, sind wir Experten und wir möchten wissen, wie das genau funktioniert. Und ich habe gestern Abend das Gerät mal aufgemacht, habe gedacht, das Ganze ist relativ leicht, es ist wirklich 100 Gramm, 50 Gramm. Es ist leicht und ich möchte wissen, was ist wirklich drin. Das Ganze ist natürlich wegen der MIMO-Technologie, oder könnte man meinen, große Antennen. Und schaut euch mal, wie schön die Antennen hier geformt sind. Auch hier wieder mega cool geshaped, diese Array-Antennen. Ja, da hat man wirklich das Gefühl, dass man ein gutes Gerät in der Hand hat, oder? Gucken wir mal. Hat man das Ganze mal ein bisschen genauer anguckt und jetzt kommt der Knüller. Schaut euch das mal an. Seht ihr das? Die Antenne ist weg. Hoppla, die Antenne ist hohl. Was haben wir denn hier? Ui, habe ich die Antenne abgerissen? Habe ich die Antenne kaputt gemacht? Nein, hat der Funker nicht. Ja, nehmen wir mal diese weg. Nehmen wir mal diese weg. Ihr seht, ich ziehe hier nur ein bisschen dran. Und seht ihr das? Seht ihr die Stummel, die hier rauskommen? Hier haben wir klein, ein bisschen länger und jeder Funker weiß ganz genau, kürzere Frequenz oder höhere Frequenz, kürzere Antennenlänge, Wellenlänge, das ist wahrscheinlich 5 GHz, ein mega cooles Array mit 2 Antennen. Wie geht das? Geht fast gar nicht, ja, ist so. So sieht es also aus. Das ist das Gerät. That's it. Und es ist mega portabel, oder? Mit den kleinen Antennen hier. Das Ganze ist portabel und ihr seht, ich habe immer noch Strom drauf. Ich mache das im Betrieb und ich habe es getestet. Es hat null Einfluss. Diese Antennen, das ist nur Plastik. Das ist einfach reingesteckt, damit es gut aussieht. Kann man wegschmeißen. Das bringt gar nichts. Ich mache jetzt da ein bisschen Isolierband dran. Und habe ein ultra kompakter Router. Alles andere an diesem Router ist geschummelt, gelogen. Seht ihr den Unterschied? Die Antenne ist hier drin. Fast alles, das ist fake. Dieser Router ist eigentlich fake mit den Antennen. Das ist ein Verkaufsargument, dass es gut aussieht, aber nicht mehr. Der größte Teil ist hier drin. Dieser Router hier, so ist das wirklich cool. Bisschen Isolierband hier dran und dann habe ich einen wirklich kompakten Router. Der Rest mit diesen Gummiantennen ist immer Gummi, ist einfach nur Schrott. Es ist eigentlich eine Verarschung, kann man sagen, für den Konsumenten. Und man kann die Teils ja nicht mal richtig schön drehen. Das ist auch ein Witz. Hier drin ist nicht mehr als einfach ein ganz kleines Kabel. Tja, so ist es bei diesem Router von einer namhaften Routerfirma. Das ist eigentlich könnt ihr selber überlegen, was es genau ist. So, hier 90%
ein Böschis mit diesem Gummiteil. Es nützt nämlich gar nichts. Man hat das Gefühl, man kann die Antenne ausrichten, aber effektiv wird er nur bis hierhin gestrahlt. So ist es halt in der Consumer Elektronik. Ja, wen wundert's? Ein Billiggerät, was will man erwarten von einem Billiggerät? Das ist klar, nicht wirklich viel. Aber ich bin mega froh, konnte ich das ausprobieren, weil so habe ich jetzt mit Isolierband oder Schrumpfschlauch, ist fast besser als Schrumpfschlauch, mehr kompakter WLAN-Router, oder? Mit MIMO-Technologie, Beamforming und so weiter, mit 2 Antennen pro Band. Super, wie soll das gehen? Ich glaube, wir alle wissen, für eine gescheite Triangulation braucht man noch 3 Antennen. Anyway, egal. 850 Megabit, die habe ich. Das kommt von der CPU vom Router. Das funktioniert wirklich gut. Ultra kompakt. Jetzt leicht. Ich tue den vielleicht noch grün ansprayen und dann ist auch gut für den Wald und so. So, es regnet. Ich muss meinen Richtfunk langsam zusammen wegnehmen. Ist zwar alles outdoor-tauglich, außer der Router. Aber ja, bis zum nächsten Mal. Bitte abonnieren und liken. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielleicht mache ich mal ein anderes Gerät auf.